Ja, hi Tom, hi Alex von WT Fun Sport. Ja, nachdem ich 5 Tage gebraucht habe, bis ich meinen Jet aus dem Hafen hatte, weil die hier mit totales Theater gemacht haben, habe ich mich natürlich gefreut, dass ich jetzt das ins Wasser bringen konnte. Bin auch ein Stück gefahren, es war auch super gut und auf einmal hat der Motor irgendwie, keine Ahnung, Geräusche gemacht. Ich versuche das euch mal zu demonstrieren, also ich starte jetzt die Gurke. Vielleicht hört ihr da was? Da klackert irgendwas. Ja, also mehr will ich auch nicht machen. Ich weiß nicht, also hörte sich an, ob da irgendwas undicht ist oder irgendwas, keine Ahnung. Ja, vielleicht könnt ihr mir da weiterhelfen. So will ich auch nicht weiterfahren. Ja, ich schicke euch das jetzt als Video rüber und vielleicht könnt ihr ja da mir eine Ferndiagnose geben. Das muss ich hier zu dem ortsansässigen Jethändler oder was ich wie fahren. Ja, bis dann. Tschö.